Wir waren für dich da, wann immer du uns gebraucht hast, und zwar fast ein ganzes Jahr lang. Wir haben dir ein Nest gebaut und saßen auf dir. Ein Jahr lang. Es ist Zeit zu schlüpfen, mein kleiner Spatz. Komm, lies die Karte, Heulrotz und Wasser. Zieh dir was Teures an und wir treffen uns nachher. Wir lieben dich. Hier stehen wir also und lieben dich.